Der Wunde Ritter Ich weiß eine alte Kunde, Die hallet dumpf und trüb. Ein Ritter liegt Liebeswunde, Doch treulos ist sein Lieb. Als treulos muß er verachten Die eigne Herzliebste sein, Als schimpflich muß er betrachten Die eigne Liebesbein. Er möcht in die Schranken reiten Und rufen die Ritter zum Streit, Der mag sich zum Kampfe bereiten, Wär mein Lieb eines Makels zeigt. Da würden wohl alle schweigen, Nur nicht sein eigner Schmerz, Da müßte er die Lanze neigen, Wie das eigne klagende Herz. Der Wunde Ritter Immer wieder begibt sich Heine ins Mittelalter, Um dort eine Liebesgeschichte spielen zu lassen, Die aber doch ganz dem entspricht, Was sonst der Held seiner Gedichte erleidet. Ich weiß eine alte Kunde, Die hallet dumpf und trüb. So wie auch in dem Loreley-Gedicht Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, Erinnert sich das offenbar selber Liebeskrank leidende Ich An eine überlieferte Geschichte, Eine solche gibt es nicht, Sie ist im Gegensatz zu Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, Von Heine erfunden. Ein Ritter liegt Liebeswunde, Doch treulos ist sein Lieb. Wir müssen die Grammatik nicht so genau nehmen, Er liegt Liebeswunde, Weil sein Lieb treulos ist. Als treulos muß er verachten Die eigene Herzliebste sein. Er muß wohl im Sinne von Er müßte eigentlich. Als schimpflich muß er betrachten Die eigene Liebespein. Das ist mehrdeutig, Es kann heißen, Daß gegenüber einer treulosen Frau Die Liebespein schimpflich wäre, Da er so jemanden doch nicht mehr lieben dürfte. Die Treulosigkeit bedeutet aber auch Einen Angriff auf seine Ehre, Demnach wäre die angegriffene Ehre Auch eine Form von schimpflicher Liebespein. Er möcht in die Schranken reiten Und rufen die Ritter zum Streit, Der mag sich zum Kampf bereiten, Wär mein Lieb eines Makels Zeit. Wenn ein anderer es wagen würde, Von der Treulosigkeit seiner Liebsten zu reden, Würde er ihn also gewissermaßen Zum Duell auffordern, Daß er in den Schranken Als typischen Turnierkampf ausführen würde. Da würden wohl alle schweigen, Nur nicht sein eigener Schmerz. Schweigen sie aus Angst davor, Zum Kampf gefordert zu werden? Sie schweigen sicher vor allem Aus Mitleid. Alle wissen sie Bescheid, Aber sie wissen auch alle, Daß er es selber weiß, Und alle sehen sie, Wie er es nicht wahrhaben will, Aber können ihm nicht helfen. Da müßte er die Lanze neigen Wie das eigene klagende Herz. Dieses eigene klagende Herz ist es, Das als untrügliches Gefühl Seine Geliebte der Treulosigkeit beschuldigt. Wenn er seine Drohung wahrmachen wollte, Müsste er sein eigenes Herz Im Kampfe schlagen. Das ist eine große Unterstützung der Treulosigkeit zu einem Das ist eine große Unterstützung. Obten Sie sich in der Tattoo schlagen. Das sind die Tattoo schlagen. Seine Geliebte der Tattoo, Rossow- und Schmerzen. Kein Tto. Vielen Dank. Vielen Dank.